Kannst du TikTok tanzen? Irgendeine? Ja. Tsch. Nein, das nicht. Ich muss sagen, Freundinnen und Freunde, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Das Okay. Freundinnen und Freunde, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ist das gut gewesen? Freundinnen und Freunde, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute mit dem wunderbaren Nati Style. Hi! Und ich bin so ein Mensch, ich putze eigentlich nicht so gerne, aber Fenster finde ich irgendwie so satisfying zum Putzen. Für die, die sich fragen, wieso wir auf dem Bett sitzen und nicht im Bett liegen, das machen wir nachher auf einem anderen Kanal. Smash! Wird ich bezahlt? Kommt drauf an, wie gut es ist. Verhütungsmittel mit F. Fischerhut. Heute tue ich auf jeden Fall wieder Basler Wörter erraten. Basler Wörter! Heute tue ich auf jeden Fall wieder Zürcher Wörter erraten. Du hast ein paar aufgeschrieben und ich hoffe, dass ich sie nicht kenne und kann erraten. Ich bin übrigens Zürcherin. Gut, kannst du mir noch etwas sagen zusätzlich oder ist damit alles gesagt? Jetzt legen wir los mit dem Video. Viel Spaß! Oh. Was ist eine Dolle? Eine Dolle oder eine Dole? Eine Dolle? Ach so, das, was auf der Straße, eine Dole? Ja. Ja. Flattern. Ja, okay, das ist easy, das ist einfach so eine... Oh, Maschine, Traktor, Panzer! Körbeln. Hat es etwas mit Sport zu tun? Nein. Oder mit Einkaufen? Nein. Ist nicht so, wenn man einkaufen tut man so Körbeln, man nimmt so Sachen und legt sie in den Korb. Es hat eigentlich nichts mit einem Korb zu tun, ich weiss nicht, warum. Wenn du jemandem einen Korb gibst? Nein. Wenn du einen Korb bekommst? Geht man körbeln? Man musste körbeln. Ah, erbrechen? Ja. Wann hast du das letzte Mal gekörbelt? Ich weiß nicht mehr, ist lange her. Ich, als ich ein Video von dir geschaut habe. Spass, das war eins von Maelo. Ich bin zwar in der Uni, aber da innen, der Brain ist nicht so. Säuseln. Ist das nicht, wenn du so mit dem Feuer rumspielst? So. Ja. Mann, du kennst ja alle! Ich bin einfach ein halber Zürcher im Herz. Und dann machst du wieder TikToks. Zürcher sind scheiße! Schaut jetzt! Zürcher sind wirklich scheiße. Augenzigger. Okay, das ist ein Dude. Nein. Das ist ein Dude, der nervig ist. Du bist ein verdammter Augenzigger. Aber das ist eine Beschreibung für einen Menschen. Es ist ein Nomen. Es ist jetzt nicht cool, aber also ich... Es ist ein Nomen. Das ist für euch jetzt sicher nicht überraschend. Das ist ein Tier. Nein. Lies mal nur das erste Wort. Augen? Ja! Ah, eine Wimpern. Nein. Wenn man so macht. Das ist Blinzeln, nein. Pupille? Nein. Du hast es nicht immer. Also du hast es nicht, ah. nicht angemacht. Eine Träne. Nein. Ich habe eine Träne in meinen Augen. Eine Brille? Nein. Linse? Nein. Du hast es bei deinem Auge, aber es ist nicht angemacht. Aha, wenn du so etwas drin hast, das weh macht. Du blinzelst so und dann macht es so weh. Nein. Augenring? Nein. Digga! Ich dachte, das ist jetzt mal klar. Ah, ich weiß es. Holy shit. Das, was du da drin hast. Keine Ja, wie sagst du denn? Keine Ahnung, wie mit dem sagt. Ich weiß wirklich nicht, wie sagt man Augenzigger. Kann mal irgendjemand in den Kommentar schreiben, wie das noch heisst, warum so drin. Aber ich finde das mega satisfying im Fall, wenn du so das rausnimmst, dann fühlst du dich so wach. Ja, ein Knatsch. Ah, ich habe schon gelesen, ab in den Knast. Ab in den Knast. Das ist ein Blödsinn. Nicht unbedingt. Nein. Etwas, was keine Funktion hat. Es ist unnötig, aber es ist so... Also du! Aua. Ich hätte es gut sagen, soll ich blasen? Nein. Ah, so ein Larifari-Dude. Alle können es haben, aber es ist meistens so ein bisschen unter Mädchen. Periode? Nein. So Mädchen, so Rotzmädchen, die so Zickereien haben, ja. Das ist so ein Knatsch. Ja. Ja, zum also Katzen, so Digga. Vor allem, es ist so ein bisschen Knatsch, so ein bisschen ein lächerliches... Also, ja, dann ist so das, wenn so Buben auf der anderen Seite sitzen und sich so denken, oh, Alter, können die nicht einfach mal ihr scheiß Leben chillen? Schloten. Das ist so ein Wort, das man kennt. Ist es Schlittschuhfahren? Nein. Man benutzt es nicht mehr so. Also vielleicht eher, doch, vielleicht auch schon. Das kennt man. Das ist ein typisches Zürcher Wort, Schloten. Versteht ihr das? Nein. Hat es etwas mit Arbeiten zu tun? Nein. Smashen? Jetzt, wenn ich gerade in die Kamera schaue, muss ich sagen, dass mein Schnauz wirklich übel schön aussieht. Fahr ab. Schnauz, der ist schön. Man fängt es etwa an, wenn man anfängt als Jugendlicher. Ah, Rauchen! Ja. Jungs, nicht schloten. Mein Papi sagt, es gibt überhaupt gar keine bessere Zigarette auf der ganzen Welt als Royal Star. Krass, man. Boah, holy shit, das ist wirklich so ein ganz hässliches Zürcher Wort. Meine Frau spürt auf Zürchin sein, aber wenn sie das sagt, Scheidungsvertrag, instant. Das ist so etwas, was man nicht gerne macht. Das klingt schon so negativ. Krass, man. Du machst das nicht aus... Eben so einkaufen. Aus einem normalen Grund so. Nein. Putzen? Nein. Abstauben? Nein. Spielt es eine Rolle, wenn es festbindet? Nein. Schnitzen? Nein. Brüllen? Nein. Schnoken? Was ist denn das? Als Baby tut man schnoken. So auf allen Vieren im Haus rumschnoken. Schnogen! Du kennst nicht mal Kräuchen. Doch, Kräuchen kenne ich schon, aber Schnogen sagt man. Nein, Kräsmen. Man tut eben auch Kräsmen, wenn man Käfer tut auch Kräsmen. Du meinst so... Ja, genau. Okay, jetzt kommt ein lustiges Wort. Ein Nüssi. Das ist ein mega lustiges Wort. Das ist auch ein älteres Wort. Das ist, wenn man so niest, aber nur so ein bisschen. Nein. Das ist ein Nüssi. Nein. Ist es Nüssi oder ein Nüssi? Ein Nüssi. Das ist so das... das ist so das... Wie sagt man denn? Das Plüschtier, das man als Kind immer hatte. Nein. Nicht? Nein. Du hast es an deinem Körper. Also, warte mal schnell. Extrem viele Muskeln. Nein. Aber das ist nicht ein... Nein. Nicht jeder hat es. Also, wenn... Du hast es manchmal. Aha, eine Bühle. Ah, ein Rüfe. Ein Rüfe. Ja? Ja. Ein Rüfe. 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 Ein Rüfe? Rüfe. Okay, next. Verheult sein. Aha, verheult. Verheult sein. Ich bin verheult. Nein, nein, verheult. Nein. Das ist so, wenn die Haare so durcheinander sind und so das T-Shirt nicht glättet. Ja, aber ich hätte es gesagt, nur bei den Haaren. Zum Beispiel, wenn du aufwachst, bist du am Morgen verheult. Aber verheult. Nicht verheult. Doch, verheult. Nein. Du sagst doch nicht, ich bin verheult. Doch. Lübe. Hä? Das kannst du nicht. Wieso? Ich bin Basler. Wieso kennst du das Wort? Was ist ein Buschi? Ein Busch? Ein Kuss? Wieso weißt du das nicht? Nein, das Baby. Das kleines Kind ist ein Buschi. Aha, ich denke, ich weiss es. Ich denke, ein Kuss. Kleben. Nein. Kann ein Mensch klüben? Ja. Ja? Aber nicht so im Alltag so. Brüllen? Hä? Stolpern? Nein. Ich liebe dich, so kannst du sagen. Ich liebe dich? Nein. Ich liebe dich? Ich liebe dich. Beloben? Ich lobe dich. Nein. Selbstverliebt sein? Nein. Ah, schlagen? Nein. Mobben? Nein. Runtermachen? Nein. Nerven? Du denkst fest, zu fest, du musst mehr denken mit Gewalt. Vergewaltigen? Nein. Also so unter Kollegen macht man das? Also mir nicht. Boah, Digga, holy shit. Ja, das ist wirklich schwierig. Du machst es mit deiner Hand. Mhm. Knacksen? Nein. Ach, klemmen! Au! Ich kann es wirklich klemmen. Oha! Wie sagt man klemmen bei euch? Klüben. Ah, ist das Klüben? Ja! Oha! Ich liebe dich! Ah! Hast du gerade noch ein Zürcher Wort, das ich nicht kenne? Zwetschgenweihe. Ist das Äpfelkuchen? Was ist ein Ankentierli? Hat es etwas mit Anken zu tun? Nein. Nein. Es ist ein Tier. Es ist ein Tier, ja. Ah, ein Igel. Nein. Ein Himmelgügel. Aha, Schmetterling. So ein rotes Ding mit Pünktchen. Ein Marienkäfer. Ja! Das ist eine Kaktusmaske. Oh, eine Kaktusmaske, das habe ich immer wollen. Also, merci vielmals. Ja, merci. Ade. Ja. Ja, ich weiss nicht mal eins. Krottenbüsche. Oh, das ist wirklich, das ist zum Kotzen, Digga. Krottenbüsche. Du hast gefressen. Aha, ja, Löwenzahn. Ja, genau. Und das letzte. Stürcheln. Ja, ich gehe stürcheln, ist ganz klar. Es geht, wenn wir Pilze suchen. Ich gehe stürcheln. Wenn wir Pilze suchen im Wald, dann gehen wir stürcheln. Die haben nicht einmal Würmer. Das ist Wahnsinn. Mm. Man tut noch immer irgendetwas reinstecken. Es passiert schnell, darum kannst du nicht sagen, ich gehe stürcheln. Du gehst um. Also, du tust dich so vertrampen. Ja, aber du stolperst über etwas. Nein, eigentlich stürcheln ist der Moment, wenn du umgehst. Also gehst du wirklich um oder tust du nur so den Fuß anschlagen und tust so für... Nein, du gehst wirklich um. Gehst wirklich um. Ja. Also du bist da auf der Dole rumgestürchelt. Wenn wir Bungee-Jumping machen, ich tue mir jetzt die Brücke aber stürcheln. Nein, das Stürcheln passiert nicht extra. Aha, okay. Das passiert so aus Das passiert so Larifabis. Ja. Leute, an der Stelle habe ich wirklich gar keinen Bock mehr auf Zürichdeutsch. Wir haben bei der Nati auch noch ein Video gemacht, dort haben wir TikToks gemacht. Vape? Nein. 1998 Schnapsbrennmaschine im eigenen Haus. Nice. Ganz wild geworden. Ich sage zwar immer, dass TikTok übel cringe ist, aber wir haben TikToks gemacht. Ist wirklich sehr wild geworden. TikTok-Memes. Wir sehen uns beim nächsten Video. Schaut bei ihr vorbei, gebt ein Like, geben, Kanal abonnieren, Glocke aktivieren. Genau, wir sehen uns beim nächsten Mal. Peace und Blümli. My heart just got stuck between these loops. My mind got stuck in between these groups. Machst du so? Ich weiß gar nicht ganz genau, was ich mache. Also in meinem Leben.